So, meine Freunde, heute wollte ich mir Indiana angucken mit euch zusammen und ihr habt mir so liebe Kommentare geschrieben, ne? Ich blende die hier alle mal ein, dass es wirklich Bock macht, Reactions zu machen, ne? Ich mache das ja, weil es mir Spaß macht, ne? Ich habe irgendwie nichts anderes zu tun. Deswegen, ja, starten wir mal rein in Linkin Park und In the End, das offizielle Musikvideo. Viel Spaß. Wahnsinn, also dieses Piano, ne, jetzt ich hab den Song ewig nicht mehr gehört, kriegt da einfach krass Gänsehaut. Wie schön dieses Video einfach ist. Wie Chester da vom Dunkeln ins Licht tritt mit diesem düsteren Piano, das ist schon geil. Und es sieht noch immer richtig fresh aus. Das ist ja hier die HD-Version. Mördermäßig, ey. Richtig krass. It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know. Das Video ist natürlich total cheesy. Wie es halt so ist, ne, wenn du ein Video mit sehr vielen Special Effects machst, ne, nach Jahrzehnten, ist es dann halt nicht mehr so zeitgemäß. Aber es sieht cool aus. Also kann man sich geben. Wirkt halt ein bisschen, ja, ist dem Zahn der Zeit geschuldet. Und krass, wie Robotik Mike da noch klingt, ne? Es ist ja nach einer Zeit, ne, wenn du ihn öfter gehört hast, live und so, das ist ja richtig Power in der Stimme, ne? Und wird immer sicherer. Aber hier ist echt so ein bisschen roboterhaftig. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Ne, hier hat man es gehört. Es ist sehr viele Effekte draufgelegt. Natürlich, der rappt geil, der hat krass geilen Flow, ne? Da macht ihm ja keiner was vor. Und die Stimme, die ist ja so prägnant. Und ich liebe seine Stimme. Wenn er singt, wenn er rappt, ne, der Flow, alles top. Aber hier klingt es bisschen so ein Roboter-Effekt ist da drüber gelegt. I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know. Ne, man hört es auch in den Adlibs, ne, das ist im Hintergrund, hörst du nochmal eine Vocalspur drüber gelegt. Ne, da klingt's wirklich sehr, sehr, sehr computermäßig. Aber geil, ne, hier die Ranke, okay, das ist ein anderes Thema. Aber dieses Video, jedes Mal, wenn ich an In the End denke, dann denke ich an dieses geile, gelbe, computermäßige Video. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich habe da wirklich so, ich kann die Augen zumachen, ich kann mir das anhören und ich weiß, wie jeder Schnitt ist, wie jedes Bild ist, ne, was kommt wann. Also das hat sich eingebrannt. Didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time. Wie er rappt, das ist einfach so top. Ist das der beste Linkin Park Song? Was meint ihr? Also einer von den Top 5. Auf jeden Fall. Mit diesem krassen Turm da. Unfassbar. Ja, gut. Gutes Standbild. Ja, auch der Text ist es ja eigentlich ist es wirklich, I tried so hard and gone so far, ne, und am Ende ist alles egal, also geht es um Liebe, geht es um Freundschaft, geht es um das Leben, das fand ich bei Linkin Park Songs immer schon richtig krass, es trifft einen auf so vielen Ebenen, ne, jeder, egal in welcher Situation, der kann damit irgendwie connecten, und das macht's ja eigentlich aus, ne. Das, ein gutes Beispiel ist Silent Hill 2, ne? Die Story, falls das jemand gespielt hat, aber das ist auch so, das lässt so viel Raum für Interpretation und das macht es eigentlich, dieser Mythos, ne, dieses Mystische, das macht es eigentlich aus und das gibt dem Ganzen noch eine tiefer gehende Ebene. Johanna, der ist ja richtig, der ist hier ready. Try. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I
jetzt kommt es mir erst, ne? Also wenn du quasi, wenn du irgendwie eine Beziehung führst oder verliebt bist, ganz egal, und du hörst einfach nur auf Linkin Park, dir bleibt sehr viel Kummer und Leid erspart. Guck mal, das habe ich nie verstanden, ne? Property, das ist doch hier ein Schnittfehler, oder? Also das ist auch auf der Studioversion, ne? Aber ich finde das irgendwie unpassend. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to. Fliegt da ein Wal? Ist das ein Wal? Was ist das? You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time. Überall, wo Mike hingeht, wächst Gras über die Sache. Das finde ich gut. Der Song ist einfach. Das ist ein perfektes Lied. Es gibt nichts, was man hier verbessert, was man besser machen könnte. Das ist einfach ein Meisterwerk. Ich liebe diese Hook. Das ist einfach die geilste Rock-Hook, die es gibt. I had to fall to lose it all. Ich verstehe die Line, ne? Ich verstehe schon Englisch, aber I had to fall to lose it all. Aber to lose it all ist ja eigentlich hier nichts Positives. Oder verstehe ich das gerade nicht? I had to fall and lose. Naja, keine Ahnung. Ich will hier nichts berichtigen, aber ich kenne es ja selber nicht besser. Das ist doch einfach ein Liebeslied. I've put my trust in you. Und am Ende wirst du enttäuscht. Das ist eine depressive Message hier von mir. For all this, there's only one thing you should know. I've put my trust. Das Beste, was eine Band machen kann bei einem geilen Rocksong. Wenn es regnet und nass ist, das ist das Geilste. Das kommt in jedem Video gut. Highlight des Songs, ne? Wenn es hier zu regnen beginnt und dann kommt diese Pre-Hook, ne? Also noch diese abgeänderte Hook. Ah, geil. So krass. Auch geil, wie das Video aussieht, ne? Nach all den Jahren, das kannst du dir immer noch geben. Na gut, die Effekte jetzt nicht so, ne? Aber hier ist da, glaube ich, ein echter Turm. Hoffe ich zumindest. In the end, it doesn't even matter. Bei Beziehungsfragen, Linkin Park Fragen. Oh, dieses Piano am Ende, ne? Das ist so schön melancholisch. Ich mag jetzt so düster gehaltene Piano-Sounds, da kriegt man mich immer. Mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm.
Und alles wird grün. Das ist das Schöne. Wenn Linkin Park ein Konzert gibt, danach sieht die Welt einfach schöner aus. Das ist, glaube ich, ein guter Abschluss für diesen Song. Gefällt mir sehr gut, ne? Es ist doch ein depressiver Text eigentlich, aber irgendwie so powerful und kraftvoll rübergebracht, dass er einfach gute Laune und ein gutes Gefühl gibt, ne? Egal wie scheiße es einem geht, irgendwann ist es vorbei, ne? Und dann ist es so eh scheißegal. Zeit heilt alle Wunden. Und damit bedanke ich mich fürs Zugucken. Bis zum nächsten Mal, Freunde. Ciao.